Ja, der Crimper is am Start und ich besuch schnell mal dei Kuh. Kauf Bier wird getrichtert, bis du grippisch als Knur hast. Zupackt, auf geht's, Flaschen in d' Händ. Wenn du heimgeh wollst, ja, na hast du die brennt. Es gibt lang noch kei End. Komm, reg di auf, ich mach, dass d' Leber raucht und du komplett besaufst. Es gibt nix, was mer net vertragen und unser Leber schon. Den nehmen mer allesamt sportlich wie Decathlon. Das is mei Leben und mei Motto seit langer. Wenn ich morgen nix mehr weiß, muss ich mich ja net schammer. Weg mit dem Wasser, denn du hast di sauber brennt, Lappen. Denkst du im Ernst? Ja, ich möcht mei jetzt d' Händ waschen. Nach der dritten halbi schirkelst wie der Bachratz. Ja, dei Mam werd morgen schimpfen wie der Dachspatz. Da hast en Schlafplatz, flack di in d' Badwann. Und falls du speien musst, kriegst du auch noch en Hodan. Was auch passiert, wir bleiben zusammen. Egal ob grad oder zierlich beinand. Bier in die Hand, da wird's gleich entspannt, es is Crimper, der weltbeste Bierlieferant. Was auch passiert, wir bleiben zusammen. Egal ob grad oder zierlich beinand. Bier in die Hand, da wird's gleich entspannt, es is Crimper, der weltbeste Bierlieferant. Mit dem Kopf durch die Wand wie der Rambo, ab auf die Tanzfläche, fegt drüber weg wie der Dampflok. Mit zwei Weiber, die ich an am jedem Arm hab, krieg mal dein Arsch, stehst da wie der Hackstock. Einfach nur sprachlos, geistig limitiert, nimmer Abführmittel, weil du heit nix geschissen kriegst. Und weil du morgen von heit nix wissen wirst, kannst dein Schamgefühl einmal reichlich minimieren. Und wenn's nicht passt, dann geh besser. Ja, dei scheißschierche Fotzen, die ähnelt am Mähdrescher, ähnelt am Feldhäcksler. Ah ja, du mit deiner Schulbur-Manier wie der nächstbeste Erstklässler. Ich bin so brot, komm net in den Raum nei, Tragel in die Händ, nehmen sauber zu viel Raum ei. D' Leit, die strahlen wie der Teelicht, wenn ich die Kasten stapel wie bei Tetris. Was auch passiert, wir bleiben zusammen. Egal ob grad oder zierlich beinand. Bier in die Hand, da wird's gleich entspannt, es is Crimper, der weltbeste Bierlieferant. Was auch passiert, wir bleiben zusammen. Egal ob grad oder zierlich beinand. Bier in die Hand, da wird's gleich entspannt, es is Crimper, der weltbeste Bierlieferant. Bierlieferant, zieht die Cheerleader an. Alle miteinand, morgen en tierischen Brand. Kippt den Whisky ins Glas, holt den irischen ran. Wenn du net mittrinkst, hast bei mir en schwierigen Stand. En schwierigen Stand wie nach em Gehfehler. Schlag mich auf Etappen durch den Abend wie der Zehnkämpfer. Zu guter Letzt werd ich's dann auch einmal packer. Dei Alte auf dem Acker, ich heiß ab jetzt ein Feldstecher. Spaß, an meine Scherze gewohnt sich gleich. Über meinem Niveau, da wird e Kellerwohnung frei. Jetzt schenk schon nochmal ei fürs Bierpong-Match. Wenn du nüchtern kämpfst, dann verlierst du das. Ja, weit kommst net, wenn man stets nur den Rand trifft. Wenn's Becher abschmeckt, bestimmt schon nach Plastik. Ganz schwache Taktik. Da kannst sicher sei, dass wegen meiner Mische die mal ganz schnell der Schlag trifft. Was auch passiert, wir bleiben zusammen. Egal ob grad oder zierlich beinand. Bier in die Hand, da wird's gleich entspannt, es is Crimper, der weltbeste Bierlieferant. Was auch passiert, wir bleiben zusammen. Egal ob grad oder zierlich beinand. Bier in die Hand, da wird's gleich entspannt, es is Crimper, der weltbeste Bierlieferant.